Schon seit einiger Zeit gibt es Gewaltverwürfe gegen Pietro Lombardi. Doch ausgerechnet der Bruder von Lombardis Verlobter Laura Maria Röpper soll auf der Seite des Sängers stehen und nicht zu seiner Schwester halten. Nach zwei Polizeieinsätzen in der Kölner Villa von Pietro Lombardi und Gewaltverwürfen gegen den Sänger schien die Beziehung zu seiner Verlobten Laura Maria Röpper am Ende zu sein. Punkt Doch das Paar beendete alle Spekulationen mit einem Kussfoto. Auch ein Bild in Röppers Instagram-Story zeigte Harmonien mitten des Beziehungsdramas. Punkt Die Familien jedoch beziehen Klarstellung, Pietros Mutter steht hinter ihrem Sohn, während Lauras Eltern ihrer Tochter zur Trennung rieten. Punkt Eine überraschende Ausnahme gibt es, Lauras Bruder denn es soll sich laut Bild auf die Seite des DSDS-Jurors gestellt haben. Laura Maria Röppers Bruder nennt Pietro Schwager der Herzen, die beiden Männer folgen sich schon lange bei Instagram und sind eng befreundet. Punkt Dennis soll auch schon auf Lombardis Konzerten gewesen sein und schrieb unter ein Foto des Sängers Schwager der Herzen. Punkt Auch umgekehrt gefallen Pietro die Bilder von Lauras Bruder und er lässt ab und zu einen netten Kommentar unter den Beiträgen da. Punkt Die Verbindung der beiden soll so weit reichen, dass sich Dennis bei seiner Schwester nun für seinen Schwager stark gemacht haben soll. Punkt Eine Bekannte soll gegenüber Bild.de geäußert haben, denn es steht weiter hinter Pietro. Konzert in Bielefeld, wird Laura den Sänger unterstützen? So dürfte es Lauras Bruder also freuen, wenn die Beziehung seiner Schwester und seinem Schwager der Herzen nicht zerbrochen ist. Punkt Immer mehr Indizien sprechen für eine Versöhnung, so postete Laura gerade ein Foto in ihrer Instagram-Story, wo die junge Familie scheinbar Zeit zusammen verbringt. Punkt Auch das Konzert des Sängers findet am morgigen Sonntag in Bielefeld statt. Dort wird Lombardis von 19 bis 21 Uhr auf der Bühne performen. Ob Laura oder ihr Bruder Dennis dort auftauchen werden, bleibt abzuwarten. Punkt Bielefeld Punkt